Ich wurde schon sehr, sehr früh zum Plattennerd. Ich habe mein ganzes Geld... Ich kann das nachvollziehen, ja. Ich hab's in Platten umgesetzt, dann ausgehend von Berlin-Kontakten. Das war damals die Kati Schwind, die auch Roland mich dann sozusagen für die erste offizielle Love Parade zum Closing ins UFO geholt hat. Es kam das Thema Detroit irgendwie auf und ich sah, dass Kati Schwind dann auf einmal Jeff Mills verbuchte und dann hatte ich ruckzuck 1991 mit Beginn des Psycho-Talent dann Jeff Mills hinter den Turntables. Wusste gar nicht, was uns da blüht. Da steht da dieser kleine filigrane Mensch und wirbelt die Platten durcheinander. Ist ja genial, ja. Also im Minutentakt gemixt, flogen die so über seinen Rücken. Und wir haben, Ja. also ich komme fast die Tränen, weggeworfen, wir haben sie quasi aufgefangen und gestapelt. Wurde danach sozusagen die ganze Liga an Detroit DJs durchgebucht. Kevin Saunderson, Kenny Larkin, Derek May, Oh, genial, ja. Juan Atkins, die gaben sich mittwochs bei uns die Klinke in die Hand. Wir waren der einzige Mittwochsevent im Rheinland, der immer voll war mittwochs. Wirklich Rave-Signals, die dann auch mit Beginn der 90er da aufgaben, bleibt dann gerade, wenn man es selber mitgemacht oder auch im Rheinland haben wir es ja mitgeprägt, dann ist das für immer in einem drin. Welcome to the Vinyl Matters Podcast, hier direkt im Presswerk bei uns bei Matter of Fact. Wir haben heute den Klaus Bachor hier, eine für mich lebende Legende in Sachen DJing, Producing, Label, alles was damit dazugehört, so mit dazugehört. Klaus, schön, dass du da bist. Ja, schön, dass ich hier sein darf. Vielen Dank. Er hat gerade ein geniales Set drin gespielt und ich glaube, alle Platten waren von und vor 89. Also in dem Falle exakt zwischen 1987 und 89. Ja. Vielleicht war auch eine Jessie Saunders noch dabei auf Jazz Ray aus 85 oder 86. Da müsste ich aber noch mal selber das Label kontrollieren. Also die meisten Platten hat man ja sozusagen im Blut noch aus der Zeit drin, gerade weil 1988, 89 die Rave Club Zeit zusammen mit Roland Kaspar für mich wahrscheinlich mit einer der intensivsten DJ- und Club-Phasen war, so wie ich sie bis heute noch für mich eben auch rückblickend eben sehe. Und diese Platten ja auch eigentlich exakt den Umbruch von normaler, sagen wir mal, Black Music, Disco, Rhythm and Blues orientierten Sounds eben tatsächlich in elektronische Musikrichtung hin charakterisiert oder auch verschoben haben und gleichzeitig damit natürlich auch eine Veränderung an Clubkultur, an Erlebnis, an Sound eben stattgefunden hat, wie man sie vorher eben so intensiv nicht hatte, wo sozusagen eigentlich das normale in die Disco gehen reduziert wurde auf sozusagen die Konfrontation des Clubbers mit einer harten, treibenden Bassline, mit einer Wand aus Nebel und Flashlight, Ja, genau. 303, wirklich Rave-Signals, die dann auch mit Beginn der 90er da aufkamen. Das waren so Dinge, die haben viele Positionen, die man vorher hatte, so radikal verschoben. Und das bleibt dann gerade, wenn man es selber mitgemacht oder auch im Rheinland haben wir es ja mitgeprägt, so dann eben auch durchlebt hat, dann ist das für immer in einem drin. Das ist eine Zeit, die möchte ich auch nicht missen. Gab es da schon so das Gefühl von einer Revolution so für euch? Oder habt ihr das nur wahrgenommen, so ein Wandel, hey, die Partys werden cooler, elektronischer? Oder habt ihr da so richtig das Gefühl gehabt, ihr seid Part eines neuen Zeitalters? Also ich glaube schon, dass wir von vornherein wussten, dass wir Part eines neuen Zeitalters waren. Also es gab ja auch in dem Club, in dem wir dafür dort angetreten sind, einen radikalen Bruch. Also den Rave Club muss man sich im Mai 1988 als einen Club vorstellen, den ein Kölner Zeitungsverleger, der die Rheinische Kirchenzeitung damals herausgegeben hat und diesen Club am Kölner Ring besaß. Sein Traum war, ich mache einen Jazzclub draus. Das funktionierte aber nicht. Dann an die früheren Kollegen des Spex-Magazins dann übertragen hatte, dass die dort einen funktionierenden, aber mehr schon auch Black Music, also Rare Groove, Northern Soul, Hip-Hop orientierten Club eben aufmachen sollten. Das war ein klares, straightes Konzept, weil auch das sich schon sehr stark von den Mischungsverhältnissen, die man sonst bis dahin im Club hatte, ein bisschen frühen Haus,
Funk, Disco, etwas Hip-Hop. Das wurde alles irgendwie so zusammengeschmissen, war teilweise auch kommerziell oder zumindest semi-kommerziell. Es waren wenige Underground-Hits in diesen Clubprogrammen drin. Ich kann es deswegen so klar sagen, weil ich selber durch diese Clubs in Köln als Clubber, teilweise auch als DJ gelaufen bin oder selber auch Veranstaltungen parallel zu Köln im Theater des Springhaus in Bonn gemacht habe, wo es noch nicht eindeutig auf eine Richtung festgelegt war. Im Rave Club war es dann das erste Mal so, dass es dann Abende nur für North and Soul gab oder nur für Hip-Hop oder es gab dann auch noch Funk Disco hin und wieder, aber North and Soul, Soulful Shack Köln, das war so eine Veranstaltungsserie auch der Spex-Kollegen selber. Das fand dort sozusagen radikal in Reinform eben statt, so wie man es vorher in den Clubs nicht gewohnt war. Und dann gab es dort einen Spex-Redakteur, Lothar Gorris, der war gegenüber neuen Soundentwicklungen aufgeschlossener als der ganze Rest der Redaktion, der eigentlich sich gegenüber Techno ja auch in der Folge bis Robert Hood, Internal Empire, als dieses Album in den 90ern dann auf Tresor erschien, ja eher reaktionär verhalten hat und Techno nicht richtig wahrhaben oder ernst nehmen wollte. Lothar Gorris hob sich sozusagen von den Kollegen um ihn herum ab und er hat dann, müsste ich Roland noch mal fragen, wieso es genau dazu kam. Der hat jedenfalls Roland dann in eine Veranstaltungsreihe mittwochs, die außerfahrplanmäßig lief, die hieß Bango, Todd Terry, also von Todd Terry eben übernommen, hat Roland da als Co-Resident mit reingeholt und der hat dann schon von Mai bis September 88 dort den Mittwoch dann eben bespielt, wo ich noch in Bonn veranstaltet habe. Und wo die Spex-Kollegen sich dann aber wohl auch wegen dem elektronischen Musikthema am Ende uneinig waren, wie sie den Club weiterführen sollen, ob mehr auf der beginnenden elektronischen Ebene oder weiter klassisch eben mit North and Soul und eben Hip-Hop und Ragamuffin. Und das ließ nämlich auch schon wiederum zu der Zeit nach, die Nachfrage. Und weil man sich dort nicht einigen konnte und über diese Streitereien dann eben auch sich bestimmte Klientele herausbildeten, die sich eher untereinander dann wohl bekriegt haben. Und dann ein Klientel blieb dann einen bestimmten Abend fern, das andere wieder dem nächsten und so gab es keinen vollen Club mehr. Ach Gott, ja. Hat dann der Clubbetreiber, dieser Herr Degen, also der Verleger der Rheinischen Kirchenzeitung, das muss man sich auf der Zunge zergehen lassen, dann gesagt, Schluss aus, die Spexler fliegen raus, ich will jetzt Leute drin haben, die den Club erfolgreich machen und straight sozusagen ihre Linie ohne Kompromisse und ohne überflüssige Diskussionen verfolgen. Und wenn mir das nicht gelingt, dann mache ich den Club lieber am Ende zu. Da wurde dann Roland eben angesprochen, weil der hatte tatsächlich Zulauf mittwochs, ob er da weitermachen will. Er hat natürlich direkt Ja gesagt, weil seine Freundin oder spätere Ehefrau arbeitete dort auch hinter der Theke. Ich wurde von einem Kölner EMI-Sound oder Product Manager, Boris Löhe, angesprochen. Der kannte mich von meinen Bonner Veranstaltungen, wo ich auch immer mehr House und Acid ins Programm integriert hatte. Der hat mich dann gefragt, ob ich nicht mit Roland zusammen das Ding machen wollte. Ja, und auf einmal standen wir beide zusammen nebeneinander und mussten uns erstmal miteinander anfreunden, was auch nicht so leicht war, weil ich kam von außen, der Kölner mag denjenigen, der aus Bonn oder Düsseldorf kommt, auch nicht so unbedingt gerne. Also ich hatte sozusagen nochmal einen speziellen Findungsprozess, aber wir haben uns über den Sound dann eben geeinigt und haben dann sozusagen sehr, sehr schnell ab September 88 dann bis November oder Dezember 89, dann wurde der Club schon wieder geschlossen. Was aber weniger mit mangelndem Zulauf zu tun hatte, sondern es hatte eher damit zu tun, dass leider mit Techno und Acid kamen auch die Drogen in den Club. Und der Kölner Express berichtete darüber. Also das wurde dem Herrn Degen mit seiner Rheinischen Kirchenzeitung irgendwie unangenehm und deswegen meinte er, den Club von einem auf den anderen Tag schließen zu müssen. Wir haben also dann nicht das erste Mal, das hat uns noch einige Male in der Folge ereilt, einen erfolgreichen Club sozusagen verlassen müssen. Was tragisch war, aber auch Triebfeder sozusagen für alles andere war, was dann im Nachhinein kam, auch für Psycho Soul Cologne. Aber diese Phase 88, wo ich den Club schon mit verfolgt habe, auch als Gast oft da war, die war schon intensiv, aber die wurde dann auf einmal so unglaublich intensiv, weil man freitags und samstags im Laden war und wirklich gemerkt hat, wie diese Szene explodiert ist. Ja. Ja. Du warst ja da schon DJ, wurdest gefragt, dass du auflegst dort mit und die Abende mitgestaltest. Wie hat es dich überhaupt zur Platte, zur elektronischen Musik oder ab wann hast du,
die Hände an den Turntable gelegt? Ja, also grundlegend mit dem Thema Vinyl bin ich eigentlich immer schon verbunden gewesen, schon ganz früh durch die klassische Plattensammlung meiner Mutter. Das Genau, war mir aber- aber irgendwann dann zu langweilig. Ich habe dann irgendwie als Schüler dann auf einmal so Sachen wie Nico, Velvet Underground, Iron Butterfly entdeckt, neben Norman Whitfield, Motown. Also es Motown, gab ja. eigentlich schon sehr früh einen Motown-Detroit-Bezug, ohne dass der mir damals richtig bewusst war. Ja. Aber Norman Whitfield-Produktionen gefielen mir, weil die auch schon so eine gewisse Grundmonotonie drin hatte. Also sehr, sehr gut. Oder auch Herbie Hancock, der ja sehr früh elektronische Ja. sozusagen Elemente, Synthesizer gebraucht, oder auch George Duke in ihren Produktionen hatten. Das hat mich sehr früh fasziniert, aber richtig losgelegt habe ich durch Cousins in Nürnberg, die ich immer gerne besucht habe und die mit Black American GIs befreundet waren, die aus diesen PX-Stores in den Garnisonen, da konnte man unglaublich billig auch Vinyl einkaufen, brachten die immer die ganzen 7-Inches mit, die ich mir dann bei meinen Cousins anhören konnte. Das war so James Brown, Funkadelic, Lynn Collins. Wann war das so? Das war 72, 73. Ich habe mir da schon sehr schnell dieses ganze James Brown, Family, People, Music, Ja. Polydor-Umfeld so am Platten erschlossen. Wenn ich dann zurück nach Bonn kam, dann bin ich sozusagen jede Woche einmal von Bonn aus mit der Straßenbahn nach Köln in den Saturn und WOM Import Store WOM, ja, genau. gefahren und Müssen wir vielleicht mal erklären, WOM war damals World of Music. World of Music. Und das genau. war eigentlich wie, wenn man da reinkam, wie ein Supermarkt voller Ja. Schallplatten, also bis zum Horizont so Ja. fast, ne? So, man kam da rein und es war wie eine, ich kenne das noch aus Berlin, da wahrscheinlich mit einer der letzten WOMs und du kamst rein und hast geguckt und hast eigentlich bis zum Horizont Plattenregale Richtig. gehabt, ne? So. Also die hatten Importabteilungen, die für so Schallplattenwarenhäuser eigentlich ungewöhnlich waren. Ja, also auch genau. der Saturn genauso. Also ein Schallplattenwarenhaus, was eigentlich heutzutage ja gar nicht mehr gibt, ne? Genau. Es war ein Traum. Ja. Und daneben gab es in Köln aber auch noch richtige Platten, also Importplattenläden, Ja. die auch sehr, sehr früh sich dort entwickelt haben. Eigentlich im Grunde genommen von dem Augenblick, wo es 1975 in Köln Clubs wie den Lovers Club und das Coconut gab, die ich als 16-Jähriger schon von Bonn aus kommend betreten habe. Auch eine ganz, ganz kuriose Geschichte, wieso ich da reingeraten bin. Mein Vater war zu der Zeit Schutzpolizeidirektor in Bonn. Ja. Was heißt Schutzpolizei? Also Schutzpolizei gibt es heute nicht mehr. Das war sowas wie Bereitschaftspolizei für Bonn, aber sozusagen auch der ganze Polizeiapparat, der damals damit beschäftigt war, Staatsbesuche abzusichern. Ja, okay, genau. Bonn war ja damals genau, und auch die ganze Regierungshauptstadt. Politik Ja. eben dann auch zu sichern und eben auch teilweise abzuschirmen im Regierungsviertel. Mein Vater war sozusagen auch so eine öffentliche Person, Ja, der ja. auch mit vielen Politikern in Kontakt kam. Also er stand so mit halt auch teilweise im Rampenlicht und seine Kinder unfreiwillig auch. Ich hatte eine ältere Schwester, die lebte schon in Köln und die ging immer in den Lovers Club. Ja. Und das wurde meinem Vater dann von Kölner Kollegen, Polizeikollegen berichtet, dass seine Tochter diesen unanständigen Lovers Club, wo einer meiner späteren DJ-Idole, Carol Martin, auflegte, eben ging. Und das habe ich irgendwie am Rande auch mitbekommen. Das hat mich neugierig gemacht. Und weil ich wusste von meiner Schwester, da lief dies und das. James Brown war da auch ganz groß. Und Pyman, Funkadelic, Barcase, das waren für mich so klangvolle Namen. Das wollte ich auch mal im Club hören. Ich hatte dann in der Tanzschule noch eine Tanzpartnerin, die war 3 Jahre älter als ich. Die hatte auch schon dann die Erlaubnis, offiziell vom Elternhaus abends nach Köln zu fahren. Die hat mich dann einfach mitgenommen. So war das damals, ja. Und dann landete ich dann zwar nicht im Lovers Club, aber es gab einen neuen Club, der zeitgleich aufmachte, das Coconut. Und das Coconut war in der Folge im Grunde genommen noch der bessere Club, weil dort wurde wirklich nur Hardcore-mäßig Soul, Funk, Disco, Underground gespielt. Also jetzt nicht die populären Sachen, die hier auch in Deutschland lizenziert waren, sondern das war wirklich ausschließlich US-Importe, auch Jazz-Funk. Ja. Also Sachen so wie, also Freddie Hubbard zum Beispiel lief dann dort. Sachen, also die stehen also heute in meiner Plattensammlung. Ich Ja. könnte ganze Litaneien damit füllen, weil ich habe dann mir jede Woche genau das gekauft, was der Coconut-DJ damals, ein gewisser Jo Funk, später war das dann auch Carol Martin, was die dort gespielt haben. Ja, genau. Und ich wurde schon sehr, sehr früh zum Plattennerd. Also ich habe mein ganzes Geld... Ich kann das nachvollziehen, ja, ja. Ich hab's in Platten umgesetzt. Ich hatte glücklicherweise ein Elternhaus,
was mich da eben aufgefangen hat. Also ich habe deswegen nicht irgendwie Mangel leiden müssen. Ich kenne auch andere Fälle, wo Leute sich sozusagen also finanziell degradiert und um ihre Lebensbasis gebracht haben. Deswegen Platten, das musste ich glücklicherweise nicht. Am Ende ist heute eine Plattensammlung geblieben, also die ich auch über meine Scheidung hinaus, wo ich Platten dann später verkauft habe, aber im Disco und Funk und Soul-Bereich bis heute komplett erhalten habe. Also diese sind also Platten, die ich auch, wenn ich nicht muss, ich hoffe, das wird nicht eintreten, zu Lebzeiten abgeben muss. Das ist sozusagen ein Teil meiner musikalischen Seele. Platten-Nerd, nochmal kurz einen Einwurf. Du hattest vorhin gesagt, also in deiner Hochzeit hattest du wie viele Platten? 40.000. Ja, 40. Also auf 160 Quadratmeter Hausfläche. Ja. Aber dann war dann in jeder Etage, in jedem Regal? Der Keller war bis auf einen Waschmaschinen-Sockelstandort komplett, also Tetris-mäßig mit Plattenregalen Und ausgefüllt. gut sortiert? Komplett durchsortiert. Das ist wunderschön, ja. Also nicht kein Vinyl-Messi-Dasein. Nee. Also das war wirklich nach Label, Sammler, nach Erscheinungsjahr, wunderschön, nach Stilrichtung, also komplett sortiert. Das ist aber dann sozusagen in der Zeit, wo ich dann auch für Network Press, für Cut und später für das eigene Magazin D2000 gearbeitet habe, dann nach und nach so etwas mehr erodiert, weil ich habe dann unglaublich viele Promos zugeschickt bekommen und ich bin sozusagen über die Arbeit an den Magazinen selber nicht mehr so richtig dazu gekommen, dann noch alles, was dann ab dann kam, ebenso zu katalogisieren. Also sagen wir mal, die ganze Rave-Club-Zeit, das ist also ähnlich wie bei Roland. Wir haben das also exakt erfasst. Wir wissen genau, was wir da haben, wo welche Labels stehen, von welcher Katalognummer an bis dann irgendwann enden, weil das Label für uns vielleicht irgendwann nicht mehr interessant wurde. Also DJ International war zum Beispiel bis 92, 93 noch interessant. Dann wurden die Produktionen völlig beliebig und teilweise auch kommerziell. Also um da mal ein Beispiel und dann, zu geben. Und dann ist sowas wieder rausgerutscht dann, ne? Genau, dann hat man sich anderen Labels eben zugewandt, zum Beispiel New Groove, was damals ganz groß war. Also ich glaube, Roland und ich, wir haben beide den ganzen New Groove-Katalog, also jetzt nicht der von Defective sozusagen neu veröffentlicht wird, sondern den Originalen. Ja. Sage ich jetzt mal, den haben wir beide vollständig. Defective hat das ja alles lizenziert nachher, glaube ich, ne? Ja. Genau, und die bringen auch heute teilweise gute Sachen sozusagen in der Nachfolge. Ich habe auch gerade eine gekauft, eine New Groove. Okay. So. Ich fand zum Beispiel die Produktion, die Mike Dunn jetzt dort drauf gemacht hat, das ist jetzt keine klassische New Groove-Produktion, das sind klassische Mike Dunn Chicago-Produktionen. Also die habe ich mir wegen Mike Dunn dann geholt und jetzt weniger wegen New. Aber früher hat man eben wegen dem Namen New Groove alleine Platten eben gekauft. Genau, King Street Sounds, ne, sowas. Zum Beispiel auch. Also es viele Sachen, auch Large. Ja, genau. Ja. Erst Chicago. Large auch schon so alt gewesen? Also auch schon es gab, Large ich dachte, Large wäre so ein 90er, also so ein 2000er Label. So. Nee, also Large war auch kam schon in den 90ern auf, aber war jetzt erst in Chicago beheimatet, dann ging es irgendwie rüber nach New York und dann wieder San Francisco. Das konntest du nie so eindeutig einordnen. Teil der Large-Veröffentlichung ist ja auch eindeutig sozusagen stilistisch festzumachen im US-West Coast Sound, also daneben Labels wie Greyhound oder Tango, Bleu und was es da alles eben gab. Also ich bin auch sehr spezialisiert auf US-West Coast zum Beispiel. Gab es da einen Unterschied zwischen East Coast, West Coast House auch? Ja, so? Ja, klar. Also der US-West Coast Sound war schon sehr früh über Labels wie Distant zum Beispiel. Sehr spacig, trippy, hatte auch teilweise so trance-mäßige Ansätze. Aber das, was dann zum Beispiel eben Labels wie Greyhound oder Naked Music und andere Naked eben Music definiert haben, das ist ein ganz spezifischer Sound, der sehr viel Dub-Elemente auch eben drin hat. Oder Leaf ist zum Beispiel ein super Label, DJ Rasoul, da findest du Produktionen, die sind bombastisch. Ja. Das ist wirklich so eine Mischung aus klassischem House, Garage, aber eben auch Dub-Techno oder dubbigem House, die du in der Form auch sozusagen von ihrer Wirksamkeit so nicht auf der entgegengesetzten Seite eben in New York oder New Jersey zum Beispiel findest. Da sind wieder andere Dinge eben dann stilistisch ausschlaggebend gewesen. Also darüber könnte man sich jetzt stundenlang alleine hier unterhalten. Wie bist du denn letztendlich vom Club zum Turntable gekommen? Die Residency, da hattest du ja schon die Hände dran. Ne? Das erste Mal aufgelegt habe ich 1976.
Das war eine Geburtstagsparty, gleichzeitig eine Abiturientenparty und derjenige, der mich da angesprochen hat, der wusste, ich habe für damalige Verhältnisse schon extrem viele Platten zu Hause stehen, Ja. extrem viel Funk. Da war aber auch David Bowie zum Beispiel dann eben auch Ja, noch, ja, genau. auch noch dabei oder auch Roxy Music. Also ich war auch offen gegenüber solchen Sachen. Also ich bin prinzipiell, glaube ich, stilistisch gesehen viel offener, als manche mir das heute eben zuschreiben. Ich glaube auch gerade, wenn man mit Haus und all diesem groß geworden ist und auch gerade, also da hat man eigentlich alles damals konsumiert, wo das Gefühl für einen gestimmt hat. Unabhängig von Kommerzialität oder sowas, sondern Bowie war ja auch was so, der absolut innovativ dann um die Ecke kam, mit jedem Album sich neu entwickelt hat, eine neu erschaffen Kooperationen, hat. auch mit Ne? Nile Rodgers und Bernard Edwards. Ja. Schick unter anderem eben auch gesucht hat. Oder, was auch super interessant war, das war diese Zeit, wo es diese Sound vom, wie hieß es, New Wave Disco, Punk, Funk, Rock, sogenannte Mutant Disco. Das war so ein Begriff, der aus New York kam, der sozusagen Punk, Funk, Disco, Elektro in einen Topf geworfen hat. Und das könnte alles bedeuten von Kid Creole and the Coconuts, wohlgemerkt die ersten beiden frühen Alben, die richtig gut waren, Ja. bis hin zu, sagen wir mal, Simple Minds, I Travel Ja. oder Heaven 17 und was es da alles eben gab. Das war nicht nur US, das war auch UK determiniert. Und auch das hat ja viele Produktionen dann eben auch bis in Richtung High Energy und frühen House eben dann gerade auch über die Chicago Warehouse-Schiene dann eben später beeinflusst. Das ist ja auch von Leuten wie Ron Hardy sehr stark eben antizipiert worden, auch in seinen Edits, die er eben gemacht hat. Oder bis dann sich fortsetzen bis in die Neuzeit, bis hin zu Jamal Moss, der das Thema ja nochmal eben mit Medusa-Edits dann eben weiter aufgegriffen, weiterverarbeitet hat. Da gibt es so viel Querverweise, viele interessante Überschneidungen auch. Aber ich glaube, so ein ganz klassisches Beispiel dafür, wie das Miteinander von verschiedenen Stilrichtungen an einem Platz in einer Disco eben funktionieren kann, das war genau diese Zeit zwischen 81 und 83, wo zum Beispiel auch über Nona Hendrix und Material, Bill Laswell, war sogar Sly Dunbar zu der Zeit, nicht nur klassische Reggae-Produktionen gemacht, sondern er war auch in diesem elektronischen Feld eben drin, genauso. Dann aber auch wie Herbie Hancock oder dann auch wieder belgische Bands wie Fingerprints. Die haben alle frühe elektronische Produktionen gemacht, wo es dann zum Beispiel 1983 eine Bobby Orlando-Produktion gab, die hieß Umsturz. Und da wurde schon das Thema Techno definiert, weil da gab es zum ersten Mal 1983 auf der B-Seite eine richtige Techno-Site. Das war eigentlich High-Energy-Disco, aber es wurde dann mit dem Terminus Techno erstmalig in Verbindung gebracht. Also da kommt der Begriff Techno eigentlich schon das erste Mal auf. Und dann fiel mir auf, ich hatte eigentlich vorher schon Produktionen gehört, die waren eigentlich ähnlich, die waren genauso radikal und brachen mit den klassischen Mustern, wie zum Beispiel Herbie Hancock Twilight Clone. Wenn du dir das heute anhörst, das ist im Grunde genommen für die damalige Zeit schon fast eine Techno-Produktion oder Barcase Give It Up, so ein wirklich ganz harter Gitarrenriff, durchgehend bei 133 BPM. Das kannst du in ein Techno-Set heute reinmixen. Ja, genau. Ich habe immer auf solche Produktionen geachtet. Das war für mich interessanter als diese so wirklich geschliffen, durchgängig an einem Stil haftenden Produktionen. Die waren gut, die waren funktional, die konnten auch Underground sein, die hat man auch gespielt, aber ich hatte eigentlich immer noch andere Präferenzen darüber hinaus. Ja, und das ja. gilt auch für heute genauso. Ich suche mir immer lieber Platten aus, die teilweise auch schwierig sind, die auch teilweise schwierig zu mixen sind, wo manche sich nicht rantrauen. Ich bewundere es auch immer wieder. Du bist ja auch ein DJ der alten Schule, auch kompromisslos, so wie wir früher in den Bunkern auch gespielt haben. Da gibt es einen Backspin, da geht der Feder rüber, da ist der neue Track da, weil der neue Track zählt und die Verbindung zwischen beiden Tracks, so wenn gerade auch diese alten Produktionen, diese Verbindung zwischen beiden Tracks, wenn die lange anhält, dann wirkt sie eher auch als störend, weil die Tracks sich aus den Produktionen, so nehme ich das auch wahr, ziemlich schnell entwickeln. Eigene Synth-Lines, viel drumherum, viele Claps, viele Snares, viele Vocals, Samples, ne? Sagen wir mal, Ende der 80er, Anfang der 90er, das änderte sich dann aber auch sehr, sehr schnell, hat es dir auch keiner irgendwie übel genommen, also stark übel genommen, wenn du mal einen Backspin oder einfach einen Cut gemacht hast. Also ich kenne das auch einfach. Also so einfach auf dem Floor zählte die Überraschung. Ja. Und die wurde manchmal nicht großartig angekündigt.
ein bisschen schon, aber die Leute sind völlig ausgeflippt, als dann ein Vocal House Track nach einem Techno Track kam, weil es einfach Das ging einfach damals. Frische oder ein Drum and Bass Track ja, oder was ohne dass gebrochen Leute ist. sozusagen mit einem Fragezeichen eben hinterlassen wurden, auf Genau. einmal da standen, bewegungslos und dann eben von der Tanzfläche runtergehen. Das ist heute anders. Es sei denn, du hast dein Publikum erzogen, was uns, glaube ich, bis heute durchgängig mit unserem Kernpublikum, an Psycho Sil Cologne Publikum gelungen ist. Die Leute kennen das, sie machen es auch mit, aber wenn du außerhalb in anderen Clubs spielst, dann musst du eigentlich ein durchgängig fließenderes Set Ja. eben spielen und dann ist es auch so, dass ich manchmal wirklich mehr kontemporäre Produktionen spiele, weil die lassen sich dann auch leichter sozusagen für einen längeren Zeitraum eben übereinander legen. Die haben keinen überraschenden Break, wo du selber nochmal so aus deiner Konstellation rausgerissen wirst. Oh, was ist jetzt da gerade passiert? Bei 88er, 89er Platten kann dir das viel öfter eben passieren. Heute ist es im Grunde genommen schon so ein, ja, sich kontinuierlich mehr aufbauender Flow Genau. in jedem Track selber. Genau. Ja, und du kannst natürlich auch andere Ergebnisse dadurch eben erzielen. Eigentlich war das Arbeiten früher auch mit diesen überraschenden Momenten, wo du dich selber nochmal mit der Platte, die du aufgelegt hast, selber überrascht hast, war grundsätzlich eigentlich das Interessantere. Ja. Ich mach mal schnell einen Backspin. 1976 deine erste Party, auf der du dann gespielt hast. Ja, also da war ein Bonner Diskothekenbetreiber, es war ein, ich glaube, er kam aus Syrien. Ich habe den Namen leider vergessen, aber der hatte sich einen Club in Bonn gepachtet, der hieß Isabeau. Und der hat mich dann gefragt, ob ich nicht mal Lust hätte, auch mal bei ihm im Club aufzulegen. Kam für mich völlig überraschend, hatte ich gar nicht mit gerechnet. Und dann habe ich gesagt, ja gut, okay, können wir machen. Das war dann so auf mein Abitur hin. Und da ging ich auch dann eben schon regelmäßig in Bonn und in Köln. In Bonn gab es eine Diskothek, die Falle, für Bonner heute noch legendär. Für mich war eigentlich mehr legendär dann das Morocco nach dem Coconut. Bin ich lieber dann nach Köln gefahren, da legte dann jener Karol Martin auf, der Roland und mich auch sehr stark eben beeinflusst hat, bevor es dann später noch Klaus Stockhausen war, der das Frontjahr auch in Hamburg dann in weiteren Jahren signifikant sozusagen definiert hat. Über das Isabeau kam ich dann sozusagen regelmäßig zum Spielen. Und ich habe natürlich auch meine Soul, Funk und Disco-Kollektion, so wie sie mir gefiel, ohne Abstriche präsentiert. 1980, da wurde ich dann gefeuert, weil da kam Elektro. Und dann hatte ich dann meine Tommy Boy-Platten und die hatte ich dann aus einem Importladen in Bazar de Cologne, auch teilweise als Promopressung noch durchsichtiges, transparentes Vinyl, also Tommy Boy-Platten, Soul Sonic Force zum Beispiel. Genau. So wirklich so lindgrünem, transparenten Vinyl, weil es war unglaublich. Also das war so mein ganzer Stolz. Und das wollte ich präsentieren und das war dann dem syrischen Freund und Kollegen, es war ihm nicht kommerziell genug. Ja. Da haben sich Leute dann auf einmal eben beschwert, dass da auf einmal Captain Rock lief und ähnliche Geschichten. Das war nicht so, sagen wir mal, geschliffen Disco wie Chic-Produktion, ganz klar. Und was es da alles so gab, Melba Moore, Pipapo, habe ich natürlich alles eben auch gespielt. Die neuen, radikaleren Sachen, die haben mich immer dann mehr interessiert. Das wollte ich da auch spielen. Frühe Midnight Star Produktionen und sowas, das war dann schon alles zu gewagt. Ich musste dann die Turntables abgeben. Ich habe übrigens damals für 60 D-Mark am Abend aufgelegt. Also 60 D-Mark, ja, Hut ab, ja. 60 D-Mark. Da konnte man trotzdem, und ich glaube, an deutschen Pressungen hat man irgendwie 10 Platten bekommen, an Importen hat man zumindest 5 oder 6 dann noch irgendwie in der Hand gehabt. Und waren es schon richtige Technics-Plattenspieler? So? Also, ich habe angefangen mit Torrens-Laufwerken, Riemen angetrieben. Torrens, ja, genau, aber dann in den 80ern waren es dann schon halt eben dann die Technics-Turntables. Meine ersten Technics-Turntables aus den 80ern habe ich heute noch. Ich hatte auch noch so einen, aber der so ein bisschen vollautomatisch lief. So ein, und ein Torrens habe ich auch noch stehen. Also mit den Torrents konnte man, man hat mehr dann eben auch gecuttet oder man hat auf dem gefadet dann. Eben gefadet. Also ich muss sagen, ich war nicht so in diesem Cutten und Faden, war ich so richtig drin. Im Mixen war ich ansatzweise erprobt, aber als ich dann 1988 auf Roland Kasper stieß, das war dann für mich nochmal eine andere Welt. Also ich kannte vorher Klaus Stockhausen, den hatte ich im Front gehört. Er war genial und für mich ist Klaus Stockhausen eigentlich bis heute der genialste deutsche DJ, den wir je eben gehabt haben. Aber Roland Kasper war dann für mich
wo ich ihn noch nicht so gut persönlich kannte, eine Nix-Maschine. Ja, Was ja. ihm später von Riley Reinhold, also Triple A, bei Frontpage ja sogar vorgehalten worden Ja. ist, dass er seelenlos wäre und also nur wie so ein Mixomat auflegen würde, was völliger Quatsch war. Ich muss dazu was einwerfen. Und zwar Roland Kasper ist der Grund, warum ich überhaupt auch auflege. Da gab es damals ein DJ-Set auf Viva House TV. Findet ihr auch auf YouTube, könnt ihr suchen. Halbe Stunde Set, straight wie eine Maschine, aber dann auch schon Planetary Assault System, ganz viele solche Sachen. Extrem genial ineinander gemixt. Und ich habe zu Hause in meinem Keller gesessen und habe gesagt, was macht der Typ da? Was macht dieser Typ da? Hab das aufgenommen auf VHS, hab das bestimmt 2-mal am Tag geguckt und hab dann irgendwann meine Mutti rumgekriegt, dass die mir zwei Turntables kauft. Also so viel zu Roland Kasper, der dann auch wahrscheinlich auch dich beeinndruckt hat in seinen Mixtechniken zur elektronischen Musik. Also Roland hat mich, das kann ich heute so ganz, ganz offen sagen, also er hat mich dahingehend, was Mixtechniken eben betrag oder auch Tracks über längere Dauer ganz anders zu präsentieren, als ich es vorher gemacht habe, maßgeblich eben beeinflusst. Also ich kannte das alles schon über Klaus Stockhausen und wie gesagt, Klaus Stockhausen war sozusagen von der Selektion und dem schnellen Mix oder auch dem Vorab einblenden und wieder rausnehmen für mich schon die absolute Instanz, weil er auch sehr stilübergreifend dazu eben gespielt hat. Roland war eher sozusagen sehr determiniert auf einen Stil oder zwei, Acid und eben House. Und dann kam später noch Techno dazu und löste sich sozusagen bei ihm im Techno-Kontext auf. Also wenn er aufgelegt hat und ich war am Tanzen, wir haben uns immer so stündlich oder zweistündlich abgewechselt, dann hat er mich also weggeschossen. Ich gedacht, wow, was passiert hier? Ja. Und das war dann natürlich so mein Anspruch und mein Wille, genau an dieses Level eben anzuschließen. Ich muss sagen, zu Rave-Lab-Zeiten weil ich dann sehr aufgeregt war. In dieser Konkurrenz, die da auch eben am Anfang eben entstand, bin ich, wenn ich mit ihm zusammen aufgelegt habe, gescheitert. Also dann habe ich teilweise Übergänge verhauen, wo ich gedacht habe, scheiße, er macht das so gut und du, naja. Dann habe ich dann lieber doch einen Cut oder einen Break gemacht. Funktionierte auch. Und die Leute waren ja auch irgendwo, entweder waren sie durch den Sound oder eben auch durch Drogen, die auch in unseren Club reinkamen, waren sie so drupp, weil egal die Party ging. Ja, genau. Ne? Ja, also eigentlich konnte man ja in diesen frühen Anfangstagen machen, was man will. Wenn ich alleine aufgelegt habe, und ich hatte auch etliche Clubnächte alleine, genauso wie Roland sie eben hatte, war das ganz anders. Da war ich auf einmal in diesem Flow drin, den ich an Roland so eben bewundert habe. Aber in Verbindung mit ihm hat es eine gewisse Zeit eben in Anspruch genommen, bis ich auch innerlich so sicher wurde, dass ich mich so langsam dann eben an ihm vorbei in diese Richtung sozusagen auf Solofaden eben entwickeln konnte. Also das kann ich heute ganz offen zugeben. Früher hätte ich eher irgendwie eine Steinplatte gebissen, als das eben zuzugeben. Was hattet ihr eigentlich damals für Mixer zu diesen Zeiten? Also das war No-Name-Mixer. Und hatten die schon irgendwie viel mit EQs oder sowas dran? Eigentlich doch also kaum. Wir hatten... Im Brave Club hatten wir einen US-Mixer, einen Rain-Mixer. Ja, wir Legenden, ne? Der hatte EQs, aber keinen richtigen Gain. Genau. War es wahrscheinlich auch noch ein Rotary? Nee, ein Rotary, das war das nicht. Das war schon einer eben mit Fadern. Aber das war nicht so leicht damit. Dann immer die Platten sozusagen im Pegel genau aneinander also richtig so aneinander zu bringen. Und das höre ich, also als ich meine Rave-Flap-Mixes digitalisiert habe, bevor ich sie normalisiert habe, konnte ich also auch genau merken, wo wir teilweise dann auch wieder eben, besonders bei den UK-Produktionen, die meistens besser gemastert waren. Also so eine Uchi Kuchi von Baby Ford, grandios gemastert. Die hatte den gleichen Pegelausschlag wie einen U-Groove, aber wenn du die reingespielt hast, kam die dreimal so laut raus. Ja. Also das passierte dann eben. Aber das war eigentlich eher so eine Art Hallo-Wach-Effekt für die Crowd, dann noch mal mehr abzugehen. Und das Equipment war vor allen Dingen noch nicht so perfektioniert für den Bediener. Nein. Sondern der Bediener musste wirklich arbeiten, ne? Damit der Sound... Und also damals waren zum Beispiel auch die DJ-Boosters noch nicht so unbedingt entkoppelt von der Umgebung. Das heißt also bei den Rave Club Tapes, da sind Leute bei uns die DJ-Boosts rein und dann springt in dem Augenblick die Nadel. Ja. Das teilweise konnte man das hinterher mit Wavelab korrigieren. Aber an manchen Stellen dann eben doch nicht. Dann hörst du es doch. Also wir haben versucht rauszuschneiden an Fehlern.
die da drin waren. Vinyl always gives a ja, bit. ja. Also aber die Leute haben es damals nicht übel genommen. Also Die ich waren finde auch dankbar. heute, wenn die Leute mitkriegen, dass du mit Vinyl spielst und da passiert etwas, Ja. man hat ja auch manchmal so ein dickes Ding an Staub unter Ja. der Nadel und dann rutscht sie rüber und dann nehme ich diese runter, zeigt die hoch, der halbe Club brüllt und du hast halt diese Pause, packst sie wieder Ja. raus, ganz demonstrativ die Nadel rauf und alles explodiert so ein bisschen, dass man daraus nochmal so ein bisschen, ich sag mal, aus ein bisschen Entertainment daraus macht, was passiert ist, um den Leuten einfach zu zeigen, hey, das ist nichts großartig aus der Konserve, ne? Das ist Ja. so. Was wollte ich eigentlich noch von dir wissen? Wann ging es los mit Psycho-Thrill? Psycho-Thrill ist ja eigentlich das Klaus Bachor-Ding. Ja, Ne? So also mit, du musst dir Folgendes vorstellen, als der Rave Club dann im November 1989 dicht machen musste, ja. brach für uns erst eine Welt zusammen, aber kurze Zeit später tat sich dann der Space Club in Bensberg, Bergisch Gladbach bei Köln eben auf, wo wir sozusagen unsere gemeinsame Karriere fortsetzen konnten, bis zu dem Zeitpunkt, wo dann im September 1990 meine Mutter starb und ich auf einmal nicht mehr auflegen konnte. Also das war für mich ein ganz tiefgreifender Einschnitt. Ich konnte nicht mehr mixen. Ja. Hattest du dich vorher schon entschieden, du gehst diesen Weg? Ja, also ich hatte mein erstes Staatsexamen gemacht für Geschichte und Geografie. Lateinstudium hatte ich vorher abgebrochen. Ich hatte eine Doktorarbeit angefangen über den Hosenbandorden als Instrument britischer Außenpolitik im ausgehenden 18. Jahrhundert. Oh mein Gott, ja. Unglaublich. Und mit dem Rave Club habe ich gedacht, ey, das ist alles Bullshit. Ich mache mein Referendariat nicht zu Ende. Ich will jetzt mein DJ-Dasein auskosten. Das war auch für mich auf einmal dich dann alles. entschieden? Ja, und dann gleichzeitig schrieb ich eben für Network Press. Dann wurde aus der Schreiberei für Network Press meine Cut-Chef-Redaktion. Ich war auf einmal in einer völlig anderen Welt dran. Hochschulkarriere oder Lehramt, irgendwie dann. Gut, ich wäre heute Oberstudienrat wahrscheinlich oder noch mehr, was weiß ich, wäre mittlerweile pensioniert und könnte von meiner Pension leben. Das sieht heute natürlich bei mir alles etwas anders aus. Ich erinnere noch 5 Rentenjahren nach, die mir fehlen, weil ich mal 10 Jahre vollselbstständig war. Noch so ein Randaspekt, aber spielt auch in unserer Daseinsrealität eben eine Rolle. Es kam auf jeden Fall dann keine Hochschullaufbahn, keine Lehrerkarriere. Ich bin in den Space Club rein mit Roland, meine Mutter starb. Ich konnte keinen Übergang mehr hinkriegen. Ich bin rausgeflogen aus dem Club. Von außen drauf schauend auch zu Recht. Ich habe es natürlich als unglaubliche Ungerechtigkeit empfunden und Disloyalität von Roland, dass mir Roland nicht geholfen hat, doch im Club zu bleiben. Und war erstmal irgendwie völlig enttäuscht und sauer, bis ich mich dann wieder gefangen habe und so langsam merkte, es kam wieder zurück. Dieses Feeling, was ich zum Auflegen brauchte. Dann habe ich erstmal unabhängig von Roland ein Event gemacht, der hieß Elevator in der Halle Tor 2 in Köln. Habe dann sozusagen nochmal neu mein Veranstalterdasein eben belebt, was ich die Jahre vorher schon in Bonn bis zum Rave Club eben betrieben hatte. Es war auch nochmal eine extra harte Schule, weil musste mich dann auch gegenüber der Konkurrenz in Köln wieder so durchsetzen, wie ich es auch in Bonn lange Jahre gemacht habe. Plakatieren gehen, Flyer verteilen, alles drumherum genauso arrangieren wie sozusagen Set-Vorbereitung, dann das Auflegen. Das war enorm viel Arbeit. Irgendwie sind Roland und ich aber dann doch, wir waren im Gespräch und dann war ich auf einmal auch im Warehouse mit ihm drin, was neu in Köln-Bickendorf aufmachte, auf den Space Lab folgte. Aber ich habe mich mit dem Clubbetreiber Jena Kissler nie so richtig menschlich auf einer Wellenlänge befunden. Ergo wurde ich auch nicht als Resident sozusagen gelistet, sondern ich war da, habe da aufgelegt, aber man nahm nicht so richtig Notiz von mir. Roland war auf dem großen Floor dann einer der hauseigenen Main Acts, während ich häufiger mehr auf dem kleinen Hausfloor eben aufgelegt habe. Ich durfte zwar auch mal auf dem Techno-Floor auflegen, aber ich war nicht so zufrieden mit dieser Rolle. Und vor allen Dingen bin ich auch mit Jena Kissler, aufgrund der Politik, die er da betrieben hat, wir waren auch inhaltlich, sagen wir mal, unterschiedlicher Meinung. Und vom Lebensstil her und wie man Menschen auch behandelt, sind wir aneinander geraten. Und dann hat mich ein Bonner Freund, Roger Bernhard, angesprochen. Er hatte damals einen Independent-Club in den Bonner Kaiserpassagen. Das war schon 1990 und er hatte auch mitbekommen, was sich da so in Köln eben trieb und das alles sich um das Thema Acid und Techno eben drehte. Und der konnte noch ein neues Thema für sich im Haus eben gebrauchen, hat mir dann den Mittwoch angeboten, als eigene Clubveranstaltung regelmäßig eben zu gestalten.
musste natürlich ein Namen gefunden werden. Und ich habe dann einfach aus den Grunderlebnissen, die ich selber mit Techno halt hatte, also wirklich so ein Wall of Sound, jede Menge Nebel, Flashlight-Kanonaden, Ja, genau. Bassline. Das war für mich so eine Art Psycho-Thrill. Also weil der Name Psycho-Thrill im Grunde genommen aus diesem Grundempfinden, was ich durch meine Begegnung mit Techno mitgenommen hatte, sagen wir mal auch über so Tracks wie Frankie Bones, wie Call It Techno, das war so eine, bei uns im Rave Club auch so eine, im Grunde genommen das Thema eröffnende Hymne. Also von da war Techno wirklich als Begriff auch im Club richtig Thema. Das alles fand sich in diesem Begriff wieder und das ist es bis heute. Also für mich ist eine ehrliche Techno-Party im Grunde genommen eine Verbindung wirklich aus klarem, underground-orientierten Bassline-driven Sound mit einer effektiven, nicht überladenen Lichtanlage, die sozusagen dich auch mental, bildhaft triggert, aber mit Flashlight und ein paar Scannern und Nebel eben auskommt. Ja, ja. Und die ansonsten aber über den Sound an sich eben getragen, inspiriert wird und so eben bis in den Morgen fortlebt. Für mich brauchst du da bis heute nicht mehr. Ich brauche keine überladenen LED-Konstruktionen an den Decken. Also ich glaube, kein Blockbuster-Dasein. Ne? Das also ist, ich überspringe jetzt mal den Punkt, wo Roland dann zu Psycho-Thrill kam, wo wir dann gemeinsam jahrelang veranstaltet haben. Dieses Grundkonzept lebt bis heute. Also das ist mir auch sehr wichtig, dass man sich auch dadurch von anderen Techno-Partys abgrenzt, wo im Grunde genommen auch viel Hipster-Publikum rumläuft, wo viel die großen Namen an sich zählen, aber im Grunde genommen gar nicht richtig kapiert wird, was der DJ da eigentlich bietet. Ja, genau. Und der DJ auch im Mittelpunkt steht mit dem Handwerk, was er macht und dann der zweite Mittelpunkt sofort der Sound. Und nicht das Bling-Bling drumherum. Ne? Genau. Ich mag nicht diese Mitläuferkultur, die es gerade in Köln noch in so vielen Clubs eben gibt. Das war nie mein Ding. Also dann mache ich lieber eine Party mit 30 Leuten. Schön sind natürlich immer die Partys, die voll sind, wo 200 bis 300 Leute eben drin sind, diese Riesendinger. Ich habe zwar auch Riesen-Raves gespielt, aber wir sind so die kleinen, die intimeren Clubs auch heute immer noch die lieberen. Ja. Das Publikum ist ganz nah an dir dran. Und ihr habt dann aus Psycho-Thrill, aus der Partyreihe ein Label entwickelt? Ja, es war auch kurios. Also ich war dann tatsächlich der erste Musikjournalist, DJ, Promoter, der dann ausgehend von Berlin-Kontakten, das war damals die Kathi Schwind, die bei Eva das DJ-Department zusammen mit Uwe Reinecke betreut hat, die auch Roland und mich dann sozusagen für die erste offizielle Love Parade zum Closing ins UFO geholt hat. Das Set ist ja im Netz auch noch. Durch diese Verbindung kam das Thema Detroit irgendwie auf. Ich habe eben auch gesehen, was Dimitri Hegemann mit UA gemacht hat. Zeitgleich überfluteten die ersten UA-Platten und Jeff Mills-Platten den Markt. Und ich sah, dass Kathi Schwind dann auf einmal Jeff Mills verbuchte. Und dann hatte ich ruckzuck 1991 mit Beginn des Psycho-Thrill im Bonner Ballhaus bei Roger Bernhard dann Jeff Mills hinter den Turntables. Ja, wunderschön. Und von dem Augenblick an habe ich für mich dann eben antizipiert, Moment, Mills, UA, Detroit. Ich habe doch hier die ganzen Motown und Norman Whitfield-Platten und habe dann sozusagen diese Tradition hinterfragt, weil du kamst mit den Leuten auch ins Gespräch und Mills erzählte mir von Chick Corea und Norman Whitfield und George Duke und so kamen wir auch auf das Thema Jazz und alles, was sozusagen den Detroiter DJs im Blut war irgendwie so eine Art Seelenverwandtschaft für mich dann da. Genau. Und das hat für mich sehr früh das Interesse, ähnlich wie das bei den Chicago Guys der Fall war. Wir haben ja auch viele Chicago-Leute da gehabt, beginnend mit Farley Jack, Master Funk. Wurde dann auch sozusagen die ganze Liga an Detroit-DJs durchgebucht. Kevin Saunderson war auf einmal dann eben da, Kenny Larkin, Derek May, genial, Juan Atkins, die gaben sich mittwochs bei uns die Klinke in die Hand. Wir waren der einzige Mittwochsevent im Rheinland, der immer voll war mittwochs, wo sozusagen die Weltliga spielte. Genial, ja. Unglaublich. Und ist da dann deine Connections auch oder deine Mind-Connection nach Detroit ist dann praktisch explodiert, weil im Geiste verwandt? Ja, genau, aber Mills war von 91 bis 2009 bei uns regelmäßig mindestens 1 bis 2 Mal, wenn nicht sogar manchmal 3 Mal pro Jahr dann an den Turntables. Also 2009 hatte er sich ja leider auf das digitale Auflegen oder sozusagen sagen Filmmusik
Hightech-Jazz-Modell eben verlegt, was er ja nur noch mit XDR-Playern und seinen Drum Machines eben präsentiert. Ist auch alles toll. Aber die Leute bei uns haben ihn geliebt wegen seiner wegen seiner unglaublichen Vinyl-Skills, ne? Also als er das erste Mal zu uns kam, habe ich ihn am Bonner Bahnhof abgeholt mit 3 Plattenkoffern. Die haben wir dann schon vorab in den Club getragen. Ich wusste gar nicht, was uns da blüht. Dann sind wir zum Ibis Hotel, später essen gegangen, in den Club rein. Und als er dann anfing aufzulegen, da steht da dieser kleine, filigrane Mensch und wirbelt die Platten durcheinander. Ist ja genial, ja. Also im Minutentakt gemixt, flogen die so über seinen Rücken. Und wir haben, also ich bekomme fast die Tränen, weggeworfen, wir haben sie quasi aufgefangen und gestapelt. Ja. Und am Ende der Nacht haben wir 2 Stunden da gestanden und haben die Platten wieder zurücksortiert in die Cover und in die Innenhüllen, bis wir dann aus dem Club raus sind. Er war total fertig und wir haben gedacht, das ist der große Jeff Mills, boah. Ja. Und also da ist da ist der Damm gebrochen irgendwie. Das ist ich glaube, dieses Gefühl in dem Moment auch, was er dann an Kunst und Emotionalität ausgelöst hat, auch in mir, auch weltweit, auch in jedem, der irgendwie Detroit und dieses ganze Ding beobachtet hat. Ist eigentlich, weiß er das? Dass er, ja, ich glaube, er ist sich dem bewusst, weil ich glaube, er ist ein ganz bodenständiger. Also es gab einen Moment, es war irgendwie 2007 oder 2008. Da haben wir einen Sensorclub in Köln aufgelegt und da fiel er mir auf einmal völlig überraschend, hätte ich nie erwartet, nach seinem Set in die Arme. Ich musste ihn richtig festhalten, weil es war so eine unglaubliche Party und da hat er also, will ich nicht im Detail sagen, aber viel über Psycho Soul gesagt. Das war so wie so ein Dankeschön. Ja. Für all die Jahre. Ja. Aber das ist genial, was du da gemacht hast, auch mit dieser Party und mit dieser, es ist ja immer ein Sender und ein Empfänger und bei euch gab es für den Sender auch einen riesengroßen Empfänger auf eurer Party, ihr selber, ne, und die Detroiter, ich glaube, sonst wäre diese Detroit Connections, die du ja immer noch hast, diese Seelenverwandtschaft, die du zu den Leuten dorthin hast, die ist da, die ist wirklich reell. Ne? Ja, gut, also die Vorliebe für den Sound ist bis heute eben ungebrochen, aber auch alles, was man eben mit Detroiter DJs, das war auch nicht jetzt nur Jeff Mills, da waren unglaubliche Nächte mit Derek May oder hier Derek Thompson, Drive Train dabei, puh. Ja. Derek Thompson immer noch einer deiner, kann man sagen, besten Freunde immer noch? Ja, genau, ja. Scheiße, das... Nein, das ist total gut, weil das ist Emotionen, die ja wirklich, das ist ja reell. Und das ist Liebe. Das ist Liebe, Vinyl, das ist Techno, das ist Club, das ist... Man hat auch dafür einen Preis gezahlt. Also in meiner Familie ist das nie akzeptiert worden. Ich bin bis heute das schwarze Schaf meiner Familie. Also meine Familie macht weitestgehend einen Bogen um mich. Das war auch ein ganz starker Konflikt zwischen meiner Schwester und mir, die also wirklich in der Familie gegen mich gehatet hat, weil ich ein abgeschlossenes Hochschulstudium hatte, was sie nicht hatte. Weil sie sagt, meine Eltern hätten es ihr nicht zugestanden. Ich als Jüngster durfte studieren, was aber Quatsch ist. Sie hat einfach durch andere Sachen, die ich kenne, die Chance verspielt, dass mein Vater Bock hatte, ihr ein Studium zu finanzieren. Nichtsdestotrotz ist sie dann später Oberposträtin geworden und war am Ende Doppelpensionsbezieherin. Das, was mir am Herzen lag, hat die richtig gehasst. Das hat die überhaupt nicht verstanden. Und die hat mir in 2 Konfliktsituationen in meiner Vita, in meiner Familie, wo es auch um meine Existenz ging, hat sie mir regelrecht geschadet, weil sie mir das geneidet hat. Weil diese Technokultur bringt sehr viel Freiheit auch mit sich, sehr viel Eskapismus. Ich habe es nicht gesucht, aber ich hatte immer viele Frauen um mich herum. Ich habe da nicht so drauf geachtet, aber andere haben mir das dann so gesagt, du übertreibst es, und irgendwie Roland war teilweise auch richtig sauer auf mich. Ich habe mein Leben genossen und eben gelebt. Mhm. Aber das kann auch Reaktionen im bürgerlichen Lager eben hervorrufen, die versuchen dir dein Leben dann auch kaputt zu machen. Die neiden es dir
Und das habe ich in Köln und in Bonn extrem erlebt. Ja, ja. Ich kam ja eigentlich aus so einem gutbürgerlichen Umfeld. Ich hatte in Bonn auch in so einem gutbürgerlichen Umfeld meine Partys gemacht. Und die Leute, für die ich da die Partys gemacht habe, die kamen alle aus Diplomaten- und Politikerfamilien. Und dann steht der Bacho auf einmal in so einem politisch linkslastigen Club wie dem Rave Club. Ja. Ja, der Kontra CDU und was weiß ich war. Und ich kam aus einer CDU geprägten Familie. Ja, ich kann mir das vorstellen. Genau, und CDU, damals war es wirklich so, du steckst deine Beine unter meinen Tisch. So, ne? genau das. Du steckst deine Beine unter mein... Wobei mein Vater immer gesagt hat, werd glücklich mit dem, was du machst. Ich verstehe es zwar nicht, aber mach, was du willst. Ja, ja. Wenn du meinst, du wirst damit glücklich, dann mach es. Also das muss ich ihm hoch anrechnen. Ich hatte überhaupt die besten Eltern der Welt, also in der Hinsicht. Meine Eltern haben mich nie limitiert, aber sozusagen das Umfeld, also das familiäre Umfeld. Ja. Unglaublich. Also das sind dann auch so Punkte, wo es einem wehtut. Ja, ja. Die Emotionalität finde ich aber, das ist so. Ich hab früher alle Platten, ich hatte eine Zeit lang, da habe ich alle Platten verkauft, die nicht aus Detroit kamen. So, weil ich gesagt habe, das ist kein Techno. Aber das weil ich so fundamental verbohrt war. Ich war und bin bis heute im Grunde genommen Detroit, Hardcore, Fetischist, genauso Chicago. Und dann kommt der Rest eben an Techno eben dazu. Das hab ich nicht abgelegt. Aber natürlich ist Techno schon mehr als Detroit. Natürlich. Bei mir war es auch in der Phase, da habe ich, glaube ich, nicht ganz durchgesehen und mir da so ein Stück heile Welt gebaut, während alle andere Welt um mich herum kaputt war. Sowas, ne? Aber wo du den Namen Derek Thompson Drivetrain eben erwähnt, das ist also für mich auch, also neben der Tatsache, dass er wirklich ein richtiger Freund für mich ist er auch einer der am weitesten eigentlich unterbewerteten Labelbetreiber und DJs aus Detroit. Ein fantastischer Produzent im Techno- wie im Hausbereich, macht ein tolles Label mit Soiree Records. Soiree Records? Soiree International, Detroit. Interessant ist, wie wir uns kennengelernt haben. Er hat mich 1997 in dieser beginnenden Internetzeit mal über E-Mail angeschrieben. Da hatte er von den Psychosil-Partys wohl aus dem Jeff Mills-Umfeld oder Derek May-Umfeld heraus in Detroit gehört. Ob er nicht auch mal bei uns auflegen konnte. Wir hatten damals Popcom 97. Ich suchte Leute für ein Line-Up, hatte dann Keith Tucker und Derek Thompson auf einmal an den Turntables. Daraus wurde dann eine bis heute existierende Freundschaft. Er hat mich dann in 97 noch im November nach Detroit eingeladen. Dann bin ich das erste Mal nach Detroit rübergeflogen, habe dort noch im Motorclub aufgelegt, bevor der dicht gemacht hat. Und war danach dann jedes Jahr, also bis Corona kam, war ich jedes Jahr im Mai zum Movement Festival, vorher DEMF, Detroit Electronic Music Festival, war ich zu Gast und habe dort jede Menge Afterpartys gespielt. Vor allen Dingen aber auch in Plattenstores, wirklich gedickt ohne Ende. Das ist wirklich ein Paradies, Detroit. In der Hinsicht, auch wenn viele sagen, Second-Hand-Plattenläden, die früher auch essentiell waren wie Record Collector, leider nicht mehr existieren. Natürlich ist sozusagen der zeitweise Niedergang des Vinyls auch an den Plattenläden in Detroit zeitweise nicht ohne Einfluss geblieben, aber heute sind auch wieder eine Menge eben nachgerückt. Neben Memories und Melodies und Detroit Threads dann auch so Läden wie Spotlight unter anderem, die ja auch ein eigenes Vinyl-Label eben heute sind. Da ist auch wieder eben viel nachgekommen, aber als ich im Laufe der Jahre dann bei Derek in seinem Basement dann auch Zugang hatte, also seinem Produktionsapparat und zu den Platten, die er dort gestored hatte, ist mir ein White Label in die Hände gefallen. Da stand nur drauf Passion Nouveau. Da dachte ich, Passion Nouveau, das kennst du doch. Da fiel mir eine rot gelabelte Platte ein, die ich 1987 in einem Importplattenladen, der hieß Record News, der machte ein gewisser Arthur, dann bei ihm ersteigert hatte. Denn der hat immer so die interessantesten, seltensten Platten hat er versteigert unter seinen Kunden. Wer zuerst kam, zahlte am wenigsten, wer als letzter übrig blieb, zahlte dann am meisten. Ich glaube, ich hab damals für die Platte 70 D-Mark gezahlt. Ja. 70 D-Mark. Immerhin ein DJ-Gehalt. Für ein Detroit-Vinyl, von dem mir gar nicht bewusst war, dass es ein Detroit-Vinyl war. Aber die Platte war extrem interessant, weil das war so eine Mischung aus New Beat, Elektro und House, / Techno, wo mir der Begriff Techno eigentlich noch nicht so richtig präsent war. Ja. Und diese Platte habe ich auch in den Rave Club mitgenommen. Ich habe sie ein- oder zweimal gespielt. Es gibt auch einen editierten Mix, wo dieser Track drin ist. Und da fiel mir ein, Scheiße, das ist die Platte, die hast du 87 gekauft, 88, 89 im Rave Club gespielt.
Und das, verdammt nochmal, das ist Derek Thompson. Der hatte nämlich zu der Zeit eine New Wave, New Romantic Synthie-Pop-Band namens Passion Nouveau. Hatte er? Ja, und das war die erste Passion Nouveau Maxi, die 1987 rauskam. Die hatte noch keinen richtigen Labelcode, sondern nur von Archers Pressing in Detroit. Genau, Archer, sozusagen die Seriennummer sozusagen in den Presseeditionen bei Archers eingeritzt in das Vinyl. Dann hatte ich auf einmal das White Label in der Hand, der hat es mir dann geschenkt. Ich hatte dann die rote Pressung und ich habe vor 2 Jahren, als ich dann mit ihm in Las Vegas war, bei seinem Bandkumpel Dennis Macker, der hat mir dann noch eine weitere rote Label, also Finish Label Copy dieser Scheibe nochmal in die Hand gerückt. Also ich habe jetzt 3 Passion Nouveau Copies. Und das ist eine der seltensten Platten oder so ein Detroit Techno Secret, das die wenigsten kennen. Ich muss mich auch danach erkundigen, weil es ist eigentlich müsste man die Platte nachpressen. Ich muss mal mit Derek reden. Ich wäre sehr dafür, dass diese Platte nachgepresst wird. Die ist genial. Also die verbindet wirklich klassische New Wave Elemente mit Elektro, New Beat und frühem Techno. Also tolle Platte. Man muss sich auf sie einlassen, aber die Leute haben sogar im Rave Club dazu getanzt. Und da war eben diese Verbindung da. Also im Grunde genommen kannte ich Derek Thompson schon viel früher, bevor ich ihn dann richtig kennengelernt habe. Das war sehr lustig, als wir uns dann davon eben erzählt haben. Das ist ein unglaubliches Ereignis. Und der ist aber total bescheiden. Er ist nie damit irgendwie rausgegangen, während Eddie Flash and Folks sich ja mit Derek May und Kevin Saunders und Huron Atkins darum dann unter anderem gestritten hat oder auch mit Stacy Pullen, wer nun wirklich der Detroit Techno Originator ist. Da gibt es ja bis heute. Gibt es verschiedene Legenden dann. Verschiedene Legenden. Derek Thompson ist definitiv auch einer davon, aber er hat nie irgendwie daraus jetzt ein großes Theater gemacht. Er ist so einer der stillen Stars. Und das ist aber auch unglaublich, gerade die Leute machen dann immer noch Vinyl, legen auf und sowas, während ja die größeren Detroiter, ich sag mal jetzt, schon lange nichts mehr von sich hören lassen haben. Also, so, das mag verschiedene Gründe haben, aber letztendlich sind die immer noch mit beiden Beinen auf dem Boden so. Ja, gut, also ich meine, ich kann eben verstehen, dass also bei Derek May, Mayday, irgendwann das Produktions- und Remix-Fass auch voll war, weil also der ist natürlich mit den Sachen, die er auf Transmet veröffentlicht hat und dann auch mit dem Originator Mehrfach-Album, was dann, ich glaube, über AMS dann später nochmal als Compilation eben rauskam. Er ist, also weiter kannst du eigentlich nicht mehr ans Limit gehen. Ich glaube auch, das war bei Jeff Mills irgendwann der Grund, warum er mit den cluborientierten Produktionen aufgehört hat und sich mehr so in dieses Hightech-Jazz Feld eben begeben hat. Also der hat Tracks hinterlassen, die sind kaum noch zu toppen. Ähnlich mit UA. Genau. Ja, es gibt Nachfolgeproduzenten. Da ist mir noch einer vor kurzem auch aufgefallen mit Vornamen Max. Limited Network ist ein Label. Submerge vertreibt das Label auf. Der tritt so jetzt in die Nachfolge zum Beispiel. Also der macht, sagen wir mal, auf dem gleichen Level neue Techno- und auch Elektroproduktion. Ich sagen muss, Hut ab. Detroit Techno ist nicht tot, das entwickelt sich weiter. Genau. Und es ist auch wichtig in Europa, dass es hier wieder ankommt, dass die Leute das... Ich sage es auch immer wieder, wenn ich sagen kann, woher Techno wirklich kommt, woher es, natürlich haben wir in Europa eine unglaublich große Beeinflussung auf die Leute gehabt. An sich kommt es aus der Ratlosigkeit von schwarzen Jugendlichen, wie ich es gehört habe. Ich kann nur von den Legenden sprechen. Detroit hieß damals Musik oder Sport. Wie kommst du raus aus der Scheiße? Wie kommst du raus aus dieser Stadt? So, ne? Aber natürlich hatte auch Musik ihren ganz eigenen Reiz. Also für natürlich, die Musik gehörte dazu. Für Derek Thompson war es vor allem dieses New Wave und Synthie-Pop Soundmodell. Aus Europa dann. Ne? Ja, genau. Also auch unter anderem eben Heaven 17 zum Beispiel eben beeinflusst. Solche Sachen wie Alben wie Penthouse und Pavement zum Beispiel und vieles eben mehr. Also viele andere Brit-Funk-Bands haben da auch eine Menge Einfluss eben hinterlassen. Und das Equipment war, glaube ich, erschwinglich. Das Equipment war zu der Zeit noch eben... Weil ich habe gehört von Storys wie eine 303 auf dem Gebrauchtmarkt für $100, $200. Sowas, so ein klappriges Gerät stand da in der Ecke, nehme ich mit. So, ne? Also vieles, also auch wenn ich jetzt so heute mich mal auf das Set, was ich gerade bei euch gespielt habe, eben beziehe, vieles, was damals produziert worden ist, klingt heute im Grunde genommen noch frischer als diese Retorten
Produktion vieler No-Names, die meinen, sie haben halt eben einen Vater mit mit voller Brieftasche, der macht ihnen jetzt mal gerade ein Label auf und ich produziere jetzt mal eine Platte und lasse die einfach mal eben pressen. Und Ja, also vieles hört sich dann genau. eben auch genauso an. Genau, Mastering ist da am Ende nicht alles, sondern auch wirklich finde ich, nicht die originalen Maschinen, aber schon ein roughes Handling dieser Maschinen, ne? Und die Herangehensweise an die Produktion. Ja, ne? Nicht was alles Techno und House im Grunde genommen bis heute fehlt, ist im Grunde genommen eine komplette historiografische Erfassung der Techno- und House-Kultur, die sozusagen zeit- und erlebnisgetreu genauso wie historische Forschung an sich eben gesettelt ist, genau wiedergibt, wie sich eben diese Musikrichtung entwickelt hat. Ja, ja. Also es fehlt so eine durchgängige, authentische Geschichtsschreibung, die den Leuten auch so ein gewisses Bewusstsein eben hinterlässt. Genau. Viele Leute produzieren und tanzen heute sozusagen geschichtslos. Ja, genau. Und das entwertet auch im Grunde genommen viel von dem, was man eben selber macht. Das ist sehr, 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 sehr schade. Es ist natürlich extrem schwer, auch sozusagen auf wissenschaftlichem Hintergrund da den Unterbau eben zu schaffen. Ja. Aber ich versuche zumindest in einem kleinen Teil mit einer Doku, an der ich arbeite, da Wir haben das unbewusst Boden gemacht. zu bereiten. Ich kann mich daran erinnern, dass wir 96, 97, auch in den ersten Phasen des Internets so, wir haben jede Story, die irgendwie aus Detroit kam und jeden Song und jeden Producer irgendwie versucht zu verfolgen, die Story dahinter. Ich habe kleine Fotoalben zu Hause gehabt mit auseinandergefallenen Häusern aus Detroit, wo ich die Bilder irgendwo im Internet gefunden habe. Die habe ich mir ausgedruckt und in Alben sowas gesammelt. Dazu die Storys um die Leute, UR mit Maske, Mad Mike fährt Autorennen, Perspektivlosigkeit, die Stadt, der Bürgermeister, alles, was sie da durchgemacht haben, das wurde ja komplett runtergewirtschaftet. General Motors, alles, die Autoindustrie, die brach gelegen hat, alles, was damit zu tun Aber hatte. unabhängig sowas, davon ne? ist, du kannst es förmlich riechen, ist diese Stadt so voll von Musik. Das muss nicht nur Techno sein, das kann Jazz, das kann Soul, das kann Motown, Phil Collins, sein, alles Rock, diese, ne, alles. genau, Also, ja, Detroit ist ja genau. auch Rock City. Und Ja, das ist, genau. Das eine schließt das andere nicht aus. Genau. Grundsätzlich haben die US-Produzenten und Kollegen, die ich in Detroit kennengelernt habe, die haben vielleicht einen grundlegenden Vorteil, die kommen aus Familien, wo ihnen allen irgendwo das musikalische Handwerk mit beigebracht worden ist oder wo sie es an ihren Eltern und Großeltern erlebt haben, wo jeder erstmal angefangen hat, analog zu produzieren in irgendeiner Musik. Form oder Instrumente live Ja, eben genau. einzuspielen. Der Eric Thompson, der spielt verschiedene Instrumente live Ja. und da ist das Verständnis, das Feeling, auch die Herangehensweise in der Produktion auch heute noch eine andere. Das hörst du einfach raus. Ja, genau. Das fühlst du. Aber du hast, um noch kurz diesen Kreis zu schließen, die Frage ja nach Psychosil und dem Gang zum Label Genau. eben gestellt. Das hat Jeff Mills im Grunde genommen ausgelöst, der 1996 in 42 dp auf einmal gesagt hat, nach einer weiteren Psychosil-Party, du musst jetzt daraus ein Label machen. Aber kann ich aber nicht, ich habe nicht die Zeit. Ich bin jetzt hier noch Cut-Chefredakteur, mache hier Psychosil und bin an den Wochenenden an den Turntables. Wie soll ich das schaffen? Doch, das ist es einfach wert. Also er war sozusagen die Triebfeder im Hintergrund und dann kam er irgendwann mit diesem Track Mosa Inga um die Ecke. Ja. Hat mir ein DAT in die Hand gedrückt, hat gesagt, mach was draus. Ich hatte damals keinen Plan. Roland war mit seinem Essence-Label am Start. Dann habe ich Roland auch erstmal in den Track gegeben für eine Psychosil Mini-Compilation, die als White-Label rauskam. 500 Mal gepresst, die war ruckzuck weg. Mosa Inga, wenn auch damals extrem schlecht abgemischt und gemastert, war der Oberhit auf diesem Ding. Sodass ich mich dann in 2003, als ich dann tatsächlich hatte um die 2000er rum endlich mal so die Kraft, die Zeit gefunden, dann auch selber das Label damals mit MPO-Hilfe zu starten. Und dann gedacht, aber komm, jetzt lässt du den Track mal richtig mastern. Habe den damals Emanuel Geller von Salzmusik gegeben. Der hat sozusagen die Aufnahmeschwächen, die der Track hatte, richtig ausgebügelt. Hat den Track dann lange mal wirklich auf Klappformat erst richtig gebracht. Und dann wurde der Track nochmal auf dieser Motor City Days Volume 1 Compilation, die zweite Compilation, kommt ja in Kürze, wurde dann veröffentlicht und hat sehr stark mit dazu beigetragen, das Label eben auch bekannt zu machen. Ich glaube, Motor City Days Volume 1 haben wir 3-mal nachgepresst. War eine sehr erfolgreiche Compilation, aber gut, wenn man sagt erfolgreich, also zu der Zeit haben Leute wie Luke Slater irgendwie in 5000er Dimensionen verkauft. Ich habe euch gerade gehört, so Erstpressung, ja, wo 20.000, ja, so von den
Top Also da 5, kamen wir ne, natürlich mit der Maxi auch nicht ran, aber Aber es war auch was. ja. Ihr hattet was. Und es hat geholfen, dann das Label auch in einer gewissen Breite mehr eben bekannt zu machen. Man wurde dann nicht mehr nur wegen dem Event, der ja lange bis in die 2000er rein jeden Mittwoch eben stattfand, dann irgendwann nicht mehr in Bonn, sondern später im 42dp, Kid Club in Köln, bis wir dann ins A-Theater gegangen sind. Dann kam ja später die Werkstatt, der Sensor Club, irgendwann unser Bunker, der legendär ist. Also, da ging aber sozusagen das Tonträgerlabel und die Clubveranstaltung immer synchron miteinander. Und ich kann nicht sagen, dass ich das Label wirklich, wirklich gepflegt hätte oder einen Schwerpunkt drauf gesetzt habe. Für mich war es ein Teilaspekt, auch um vielleicht Sachen zu veröffentlichen, die andere Labels nicht so unbedingt rausgebracht hätten. Also für mich war es eher so die Möglichkeit, auch mal andere Spielformen von House und Techno eben noch zugänglich zu machen. Ja. Es war jetzt nicht irgendwie so der Drang nach weltweiter Geltung, Ruhm, Fame, irgendwas. Die Vorgaben, die man sich selber macht im Sound, sind heute schon eindeutiger. Es hat die Sachen rund gemacht, glaube ich. Es war eine Ja. Partyreihe, es war ein Gefühl, es war eine Ära, es ist ein Label, es gehört einfach so. Ne? Das Label hat seine Fans. Genau. Es hat eine starke Nachfrage, vor allem in den USA, was ich sehr interessant finde. Psycho Thrill, ne? Wir pressen jetzt auch, jetzt kommt Psycho Thrill. Schließt sich der Kreis. 2, 3 Platten in der Pipeline sind auch schon, ich glaube, die 21, 24, 21, 25, 21, 30 im Vorverkauf, überall, Und Decks, da noch eine Juno, Klasse DJ.de. Klasse Ne? Elektro, Doppel-12 werden. Ja, also mega Zeug. Detroit, Elektro, vom Feinsten produziert, gemastert, von uns gepresst. Der Kreis schließt sich und Ja. das Ganze gewinnt wieder an Leben. Ne? Also ich muss sagen, also schon ohne euch jetzt den Honig um den Bart schmieren zu wollen, also allein zu beobachten, was ihr hier jetzt parallel zu anderen Standorten in Deutschland hier für euch selber aufgebaut habt, das hat mich irgendwo schon auch nochmal getriggert. Dann, nachdem ich auch irgendwann die Qualität da mal kennenlernen durfte, der Platten, wie ihr sie presst, dann eben auch von mir aus auf euch da eben zuzugehen, weil ich das so in der Form, wie ihr das Geschäft betreibt, aus meiner Label-Verlaufsgeschichte mit anderen Presswerken her nicht so kenne. Also von daher kann ich euch nur eindeutig loben für die Dankeschön. Qualität des Vinyls. Mich hat eben ein Kölner Kollege auch, nachdem ich eine Testpressung der Microforce in die Hand gedrückt hatte, der rief mich sofort an, sprach mir dann noch zusätzlich eine Voice-Message auf WhatsApp drauf. Er wäre total geflasht von dieser Qualität und dieser Klarheit im Sound. Da kann man sagen, hat man alles richtig gemacht. Ja, genau, das freut uns. Ey, geht runter wie Öl. Ja, aber also habt ihr ehrlich, also das ist jetzt... Obwohl es unser Daily Brot ist, also ob es eine Metal-Platte, eine Punk-Platte oder eine Psycho-Thrill ist, wir versuchen alle Platten wirklich lieb zu haben, höchste Qualität, raufgucken, raus in die Welt, weil Vinyl verdient einfach, dass es auch gerade im heutigen Zeitalter diese brillanten Hörgewohnheiten, dass es einfach auch besser klingt als früher, damit wir die Leute abholen, eben in diesem digitalen Zeitalter mit wunderbarem Sound auf diesen Platten. Ne? Ich habe 5 Bandscheibenvorfälle hinter mir und ich muss regelmäßig sozusagen mein LWS Übungsmodell täglich abarbeiten, damit ich nicht zu sehr Schmerzen habe und beweglich bleibe. Das wissen noch einige. Ich werde immer wieder gefragt, warum legst du überhaupt noch Vinyl auf? Es ist doch überhaupt nicht rückenschonend. Ich brauche diese Haptik. Ich brauche dieses Vinyl in der Hand. Ich muss das Label sehen. Ich muss das Cover sehen. Ich muss so eine Platte auch riechen können. Also US-Produktionen konnte man ja bis über die 90er hinaus sogar noch am Geruch identifizieren, weil die Cover, die hatten so eine bestimmte Farbstoffbeimischung. Die hat ganz signifikant gerochen. Da waren noch einige Sachen noch erlaubt, die bei uns dann schon nicht mehr erlaubt waren. Ja. Obwohl, ich muss da mal einen Einwurf machen. Wenn Klaus auflegt, wo er gerade auf Rückenprobleme anspricht, ne, dann bringt der manchmal nicht einen Plattenkoffer mit, ne, sondern 2, 3, 4. Man kann auch mit weniger auflegen. Als Tipp für euch, dann geht es nicht so auf den Rücken. Ja, du hast völlig recht, aber ich habe, sagen wir mal, durch meine Lebensumstände, ich habe ja auch noch einen Dayjob, durch bestimmte, sagen wir mal, Vorfälle in meiner Familie, also um eine Schwester, um die ich mich eben auch kümmern muss, weil sie dement ist. Ich habe nicht immer so die Zeit, dann noch so eine dezidierte Auswahl zu treffen, wie ich es für meine Radiosendung mache. Nein, dann nimmt man ein bisschen mehr. Also wenn ich in meine 3-stündige Livestream-Radiosendung gehe, nehme ich nicht mehr als 50 Platten mit. Die sind eben in so einem UDG-Bag.
Die rolle ich gemütlich hinter mir her und ich habe auch keine Rückenprobleme. Wenn ich aber in ein Clubset gehe, am Wochenende auch noch, dann lagen so viele andere Sachen davor, dass die Zeit so zusammengeschmolzen ist, dass ich nur weiß, ich habe da die Toys stehen, da habe ich Acid stehen, da stehen die ganz neuen Scheiben. Und dann sind es immer noch 3 Koffer, die ich da mitnehme. Aber ich habe auch eine größere Variabilität. Das ist sozusagen auch wiederum ein Plus. Also ich denke jetzt mal nicht an die Rückenschmerzen hinten dran, sondern ich denke sozusagen an das Momentum während des Sets. Ja, genau. Und dann hast du einfach eine unglaubliche Variabilität und kannst sozusagen auf alle Schwankungen viel besser reagieren. Wenn doch mal Leute weglaufen, wenn du vielleicht eine Elektroplatte zu viel gespielt hast, weil nach 3, 4 Elektroplatten, ich spiele sehr gerne Elektro, lässt das Interesse immer in der Regel, nicht immer, aber doch meistens nach. Und du musst die gerade Bassdrum eben wieder reinziehen. Genau. Also du musst dann mit der richtigen Platte gleich eben kommen, damit das schön eben weitergeht. Man will ja auch das eigene Set sozusagen am Leben halten. Und da zahlt sich dann wirklich sozusagen der erweiterte Stock an Möglichkeiten zu reagieren immer aus. Also ich hab immer eine Kiste rare, mir bestens bekannte Platten dabei, sozusagen meine eigenen Waffen. Dann habe ich eine Kiste in der Regel mit ganz neuen Sachen dabei. Eine Kiste, die setzt sich sozusagen zusammen aus den letzten 6 Monaten, so der Querschnitt. Ich habe mal mit dir im Goldsheim gespielt und dann bin ich so hinter dem DJ-Booth und habe gedacht so, wie viele DJs sind denn heute Abend? Wem gehören denn die ganzen Platten da? Das ist Klaus. Ja, aber das war jetzt nicht nur... Im Goldsheim stand schon ein bisschen mehr dann, ne? Ja, aber das war ja weitestgehend Daniel Fritschi. Also Daniel Fritschi... Der hat ja auch seine Platten da gesammelt gehabt. Der hat seine Platten dann da gesammelt und ich hatte im Goldsheim maximal mal 4 Koffer dabei. In der Regel aber dann eben 3. Genau. Aber sagen wir mal, Daniels Platten und meine zusammen, das war natürlich eine Wucht. Wir waren so tief drin, da mag man gar nicht so einen Break machen so bei dieser Sache. Aber wir fahren beide noch zusammen weg. Ne? Und da werden wir viel Zeit haben. Ja, noch. also, da werden wir noch viel Zeit haben. Hoffe nicht, dass sich grundlegend politisch die Dinge so eben verändern. Also wir bereiten uns erstmal darauf vor, dass wir hinfahren. So machen wir das. Und alles, was kommt, das kommt. Und was nicht kommt, so denke ich das auch. Klaus, es war mega, dass du heute uns hier beehrt hast, dass du dieses Set gespielt hast. Ich bin gespannt auf das Set. Also es ist super oldschool, kompromisslos. 89 und alles, was davor war, ganz viele Klassiker dabei, wirklich ein Herzensset. Stellt Fragen unten drunter, kommentiert. Es wird vielleicht auch eine Playlist geben von Klaus dann oder er hilft uns bei der Aufklärung bei Tracks, wenn ihr Interesse habt. Immer, ne? Also die Playlist kann ich im Nachhinein eben auf jeden Fall erstellen, auch wenn ich die Platten heute nur so ansatzweise nacheinander eben weggestellt habe. Aber 88, 89 steckt im Blut sozusagen. Genau. Wir können dir das auch dann zwischendurch vorher noch mal geben und dann kannst du raufgucken. Was soll ich sagen? Also für mich ist das eine der Sets und der Besuche hier, die mir auch mit am meisten am Herzen liegen, gerade auch, weil du es bist. Wir kennen uns ja jetzt auch schon nicht Ewigkeiten, aber lange, haben oft zusammen gespielt und und Roland kommt ja vielleicht auch noch. Genau, und ich freue mich auf eine weitere Zeit mit dir und deines Schaffens, dein Label, Psycho Thrill. Lass es uns raushauen, Promos spielen, whatever. Spaß haben mit Vinyl, mein Guter. Ja, also ich kann das noch mal wirklich so eigentlich emotionslos, nüchtern erwähnen. Ihr leistet wirklich klasse Arbeit. Also ich habe über die Jahre viele Presswerke kennenlernen dürfen, sowohl, sagen wir mal, von der Art und Weise, wie ihr eure Kunden betreut und mit den Produkten, mit denen ihr rausgeht, könnt ihr euch wirklich sehen lassen als junges Presswerk. Kompliment. Ganz, ganz tolle Arbeit und wie gesagt, ich werde bestätigt durch den Rücklauf, den ich sozusagen jetzt zum Beispiel auch von Kölner Kollegen oder auch darüber hinaus habe, aufgrund der Testpressungen, die ich dann weitergeleitet habe. Die alle sagen, Top-Qualität. Und hier wird nicht mit alten Vinyl und Lufteinschlüssen und sozusagen, wenn man auf die Oberfläche schaut, Kraterlandschaften gearbeitet, sondern es ist wirklich Top-Notch 1A-Ware. Die Krater, da gucken wir wirklich drauf. Sowas geht hier nicht raus und wir hassen die. Und wir haben Top-Secrets hier im Werk. Das können auch alle anderen Presswerke jetzt sehen. Ja. Die verraten wir nicht. Weil wir haben hier nerdy was rausgefunden, da passieren einige Dinge einfach nicht. Aber die gehen wir auch nicht weiter. Ja, aber es ist tatsächlich so, auch wenn du im Plattenladen stehst, man zahlt ja heute eine ziemlich hohe
Da muss, Summe für mich muss da alles perfekt für sein. eine Platte. Und da muss man auch erwarten können, dass die Platte eben perfekt ist. Und ich habe auch schon Leute erlebt, die ja mittlerweile eine Platte stehen lassen, weil sie sozusagen von der Oberflächenbeschaffenheit, von der Qualität, die sie rein optisch vermittelt hat, was Vinyl auch zu dünn, zu labbrig war, die haben die Platte dann stehen gelassen, obwohl die Tracks da nicht gut waren. Leute, ich danke euch für alles. Das war Vinyl Matters. Matter of Fact.